Hallo meine Lieben, wie geht's euch? Ich war heute so einkaufen und ich habe da gesehen, das ist aus Pakistan, dieses Zuckerkernstückchen ist da und ich wollte euch zeigen, mit was die Zucker gemacht wird und diese Jaggery. Das heißt Sugarcane in Englisch und in Deutsch heißt das Zuckerrohr. Und das ist eine Pflanze, wo diese Zucker gemacht wird. Und ursprünglich ist es von Asialändern, wo diese bisschen mehr warm ist immer, ne? Weil das braucht ein bisschen Wärme, Klima und viel Wasser. Und kann man auch hier Saft, das pressen und von hier Saft rausmachen. Das ist sehr, sehr lecker. Das kommt so in Beutel, aber jetzt mache ich raus. Und das kann ich so beißen und das essen. So. Das ist sehr saftig und sehr lecker. Und in diesem Saft gibt es so viele Calcium, Iron, Magnesium, Zink und gibt es nicht, aber gibt es viele so. Zum Beispiel wenn Eisenmangel oder so, das ist sehr gut für Eisen. Und kann man auch Saft trinken als Saft, wenn im Sommer in Pakistan geht oder in andere Thailand oder so, da dieser Saft ist sehr, sehr berühmt. Ich hoffe, gefällt euch diese Information, weil ich wollte euch gerne das zeigen und jetzt ich esse das. Und ich wünsche euch viel Spaß und schönen Tag und ich wollte sagen, wenn gefällt ja mein Programm, oder was habe ich euch geteilt immer, das abonnieren Sie, liken. Dankeschön. Tschüss.